Ich heiße Jenny und bin Lernende in Landi. Ich bin Iris und bin auch Lernende in Landi. Ich bin der Gregor, ich bin Wissenschaftler hier im Technorama und wir machen heute beim Potsblitz-Quiz mit. Also, steigt Nebel empor, Punkt, Punkt, Punkt. Steht der Winter vor der Tor? Nee, das passt. Steigt Nebel empor. Steht ein harter Winter bevor. Ja, etwa so. Ja, das ist. Jenny, hilf, du bist auf dem Bauernhof. Habt ihr noch eine Idee? Zeig mal. Oh, wir haben noch 5 Sekunden. Also steigt Nebel empor, steht ein harter Winter bevor. Die richtige Bauernregel ist, steigt Nebel empor, steht Regen bevor. Das passt besser, ja? Ja, ist doch ein bisschen besser. Die Sonnenwärme lässt den Nebel verdichten. Was Nee, wäre eigentlich nicht. Wärme, ja. Eigentlich müsste. Was, ihr meint ja? Nein. Also, Ich glaube auch nicht. Nee. ich weiß nicht. Ah, super. Gut. In der Sonne verdunsten Nebeltröpfchen und steigen als Dampf auf. Drück mal auf Ja. Ah, super. Wolken entstehen nur dann, wenn sich Nebel auflöst. Ui. Hey. Der war gut. Nebel besteht aus kleinen Eiskristallen. Aber das weiss Sehr wieder gut. über den Nebel. Schade. Ist diese Bauernregel wissenschaftlich? Ja, irgendetwas jetzt schon, aber ich, Bin mir auch nicht irgendwie sicher. auch nicht. Regnet es denn immer, wenn Nebel aufsteigt? Regnet es doch Nein, nicht immer, aber oder? Aber es nicht einen Nebel hat. Ja, ich meine, schon Feuchtigkeit, aber regnen tut es doch deswegen nicht Er immer. wäre für Nein. Ja, egal.